für den Rapport. Madame Adem, die Wort. Ja, Herr Präsident, das wie so oft am richtigen Leben Fragen kommen immer ganz zum Schluss dran. Oh. Zum Schluss von dieser Marathonsitzung diskutieren wir dann über die Umsetzung von der Direktiv 2022/2381, die auch nach Women on Boards Richtlinie genannt wird. Voilà. Zielsetzung von dieser Direktiv ist sehr erklärt. Präsenz vom unterrepräsentierten Geschlecht an der Verwaltungsräte von Firmen, die auf der Börse kotiert sind, soll herabgehen. Großbörsennotierte Betriebe sollen bis 2026 einen mehr équilibrierten Mix von Frauen und Männern an ihren Entscheidungsorganen erreichen. Die Direktive hat sich zwei Optionen vorgegeben. Entweder 40% für das unterrepräsentierte Geschlecht bei den nicht-Exekutivmembern von der Verwaltungsräte oder 33% bei all den Administrateuren von den Betrieben, und das unabhängig, ob es sich um eine Exekutiv- oder Nicht-Exekutivposition handelt. Lützeburg hat sich ganz bewusst für die zweite Option entschieden, 33% auf allen Niveaus. Das bedeutet, dass wir wollen, dass das unterrepräsentierte Geschlecht an alle wichtigen Decisionsposten mehr stark vertreten ist. Wenn also zwei Kandidaten dieselbe Qualifikation haben, geht Priorität auf den Kandidat mit dem Sex sous-repräsenté gesetzt. Das ist ein klar politisch Aussage. Wir mengen nicht erst mit dem Gleichgewicht zwischen Frauen und Männern, do wo groß strategische Decisionen geholt gehen. Ganz wichtig ist auch, für wen das regeln sollen. Betroffen sind börsennotierte Gesellschaften regulierte Marché, die zu Lützeburg ihre Sitz haben. Klein- und Mittelgroßbetriebe fallen nicht an den Kader von dieser Richtlinie. Dispositionen sollen den 30. Juni 2026 in Kraft treten. Nationalen Niveau kriegt CSSF als Aufgabe zu überwachen, ob Betriebe die neuen Dispositionen umsetzen. Des Weiteren kann sie auch Sanktionen aussprechen und administrative Maßnahmen ergreifen. Den Observatoire d'égalité entre les genres soll Gleichgewicht zwischen den Geschlechtern an der Verwaltungsräte promovieren und unterstützen. Das Gesetzesprojekt zählt Bestimmungen ab, denen hier nicht Anhalte von der CSSF kann sanktioniert gehen. Es gehen auch Sanktionen an administrative Maßnahmen definiert, die der CSSF dem Moment zur Verfügung stehen. Die Chambre de Commerce begrüßt, dass dieses Gesetzesprojekt eine korrekte Umsetzung von der Direktive vorgesehen. Sie finden aber, dass die Kommunikation von den Informationen und CSSF müsste mehr klar definiert gehen. Was der repressive Volet angeht, so ist die Chambre de Commerce der Meinung, dass Sanktionen, die vorgesehen sind, just indikativ sind und dass andere Sanktionen keine vorgesehen sind. Die Chambre des Salariés verlangt an ihrem Avis, dass Personalvertreter an der Verwaltungsrat nicht sollte betrügt gehen, für die Quota von 33% vom unterrepräsentierten Geschlecht zu erreichen. Direktiv gesagt aber ausdrücklich für, dass Personalvertreter auch betrügt gehen. Des Weiteren stellt Salariatskammer fest, dass die Klein- und Mittelgroßbetriebe vom Gesetzesprojekt ausgeholt sind, mit dass gerade an diese Betriebe Geschlechterungleichheiten oft am größten sind. Und schlussendlich bemängelt die Chambre des Salariés, dass keine konkreten Maßnahmen vorgesehen sind, für die Betriebe zu helfen, mehr Frauen zu finden. Aus seinem ersten Avis hat der Staatsrat zwei Oppositionen formell ausgeschwert. Die erste hat Artikel 3 betroffen. Hier hat das Gesetzesprojekt ursprünglich vorgesehen, dass die Firmen sollen dafür sorgen, dass bis zum 30. Juni 2026 mindestens 33% von den Administrateuren vom unterrepräsentierten Geschlecht sind. Laut dem Staatsrat wird das eine Obligation de moyens. Direktiv gesagt aber eine Obligation de Resultat für.
De Gesetzesprojekt gouf also dementsprechend amendiert. Am Artikel 7 geht es um Sanktionen. Laut dem Staatsrat wären die Sanktionen, die vorgesehen wären, nicht konform zur Direktive. Hier hat die Finanzkommission aber hier sichtweise erklärt, und der Staatsrat hat für seine Opposition formell aufgesehen. Für weitere Details verweise ich auf meinen schriftlichen Rapport. Also ich an meiner Funktion als Rapporteur merci für die Nachlauschtern und fahre weiter als mandatierte Sprecher von meiner Fraktion. Direktiv 2022-2381 ist mit Sicherheit kein Sujet, den heute Abend oder morgen Nachrichten dominieren wird. Aber sie ist aber ein wichtiger Baustein, für die Gleichberechtigung nicht just an der Sondesrede vorkommt, aber auch an der Verwaltungsrede, gerade da, wo Decisionen über Arbeitsplätze, Investitionen und Innovationen geholt werden. Heute zu Lützeburg gibt es 30 Betriebe, die von diesem Gesetzesprojekt werden in Zukunft betroffen sind. CSV wird dieses Projekt mitstimmen, wenn wir eine équilibriert, moderne und gerechte Gouvernance an den Betrieben wollen unterstützen. Und damit sage ich merci für die Nachricht.